Der den Schiffsbesatz zu Timberborn. So, ich chill mich nochmal in mein Stuhl eina. Ich mach jetzt erstmal nur heit die gestrige und die heitige Folge. So, ich hab das jetzt halt ein bissel weiterlaufen lassen. Es ist jetzt angeschlossen. Wenn es lauft, haben wir knackige 15.000. Und wir haben jetzt grad mal einen Wind mit gefühlt gar nix. Also könnt ihr euch vorstellen, was da los ist, wenn das mal Vollgas gibt. Ist mega, weil wir haben jetzt Batterien wieder, haben komplett fast aufladen können. Dann haben die da angefangen natürlich, weil da der Weg nimmer umgegangen ist. Hab ich jetzt alles gemacht. Da fehlen jetzt bloß noch Getriebe. Bla, die können sie jetzt fertig bauen, wenn sie dann umkommen. Und ja, dann bauen sie den Weg und dann schauen wir mal, ob wir da jetzt noch einen Wassertank herbauen oder was anderes. Meine Frage war schon fast eher noch, ob wir vielleicht noch Pumpen anbauen. Das war vielleicht auch gar nicht so blöd. Aber ich muss ja ehrlich sagen, ich war jetzt schon kurz drüber überlegen, ob wir das nicht, also so teils mit Gitter überziehen, aber ganz ehrlich, die bauen wir einfach so hin. Weil, brauch ich jetzt nicht. Halt so. Okay. Warte mal, Weg nochmal. Die sind wieder. Das ist jetzt nicht so wichtig für mich. Wenn ihr es irgendwann mal habt, habt ihr es, und wenn nicht, dann nicht. Also, passt schon. So, wie schaut's da mit den Ruinen aus? Schaut noch ganz okay aus. Aber schon wieder fast nix mehr da drin. Wieso hat der, was hab ich schon gemacht, der hat 120 da drin. Okay. Also die pumpen ab, da pumpen sie ab. Ja, da braucht man auf alle Fälle nur Pumpen. Einfach schon aus dem Grund, weil es sonst gar nicht so funktioniert, wie wir wollen. So. Dann schalten wir uns die drei Pumpen da wieder ein. Die zwei schalten wir aus. Die da schalten wir ein. Schalten wir die vier ein. Ja, schalten wir die vier ein. Dass da vorne wieder sauber was ausläuft. Ich hab mich jetzt auch schon gefragt, wie schaut's eigentlich, haben wir da eigentlich zwei drunter? Da haben wir bloß eins drunter, gell? Aber warum? Haben wir doch nicht her, oder? Doch, da haben wir her. Lol. Haben wir wirklich eins her? Das hätt ich jetzt nicht gedacht. Okay. Lass ich das erstmal so. So, wie schaut's aus? Die pumpen und pumpen, das ist gut. Schauen wir, wie's da aufgeht. Ganz okay, gell? Boah. Okay. Getriebe da haben, lernt's das. So, und dann haben wir da unsere ersten Batterien stehen. Schon mal sehr nice, sag ich jetzt mal. Unser Maximum haben 62.000 Horsepower per Hour oder so, keine Ahnung. Gibt bessere Bezeichnungen, würd ich jetzt mal sagen. Aber das heißt, wir können da wieder anbauen. Und da jetzt auch gleich mal noch mehr da herstellen. So. Die zwei innern pausieren wir wieder. Und dann werden wir natürlich die auf Priorität setzen. Weil der Rest, der dauert eh noch ewig. Ich tät am liebsten, tät ich das schon mal anschließen. Aber ich weiß haargenau, dass das wieder ewig und drei Jahr dauert, dass die das Zeug da bauen und dass man dann wieder einen Weg aufbaut oder so. Dauert nochmal so lang, glaub ich. So. Und wie schaut's da aus? Wie schaut's mit dem Wasserstand da aus? 265. Ja, mir hammer halt des Energieproblem, wenn do des Zeig net lauft, dann hammer halt fast nix. Weil die speichern 6000. Des is halt gar nix. Des Hauptproblem, was ich aa empfind bei Timber Barn, is, wenn du Sachen abreißt, du reißt es komplett einfach ab. Du kriegst nix zurück, du kriegst des net, du kriegst des net. Du musst die Ressourcen aufwenden, aber du kriegst keinen minimalen Teil oder so, keinen Anteil mehr wieder raus aus dem Ganzen. Bissel, mag ich net. Vielleicht haben sie's ja schon geändert, also no, not offensive an die Entwickler. Ich lieb des Spiel wirklich. Aber des war halt nur so, weiß net, so ein Punkt von mir, wo ich sagen tät, so, ja, kann man verbessern. So, wie schaut's jetzt so aus? Wird des einmal gebaut, oder? Wie viel? 0, 0, 0. Ich hab kee Getriebe mehr hergestellt. Warum is do fast nix do? Wie viel Planken hammer denn jetzt? Immer noch sehr wenig Planken do. Des is schon sehr interessant. So, schau her, mir haben jetzt mal wieder mehr, als wie mir brauchen. Schön. Sehr, sehr schön is des. Dann, was hammer do noch? Ja, Bäume hab ich ein bissel erweitert. Ich weiß net, ob mir des letzte Mal schon gesehen haben. Aber noch minimal. Mir brauchen einfach viel größere Fläche noch. Leider war halt des so e riesige Baumanbaufläche, also Ab- und Anbaufläche. Leider, leider. Aber die nehmen mir natürlich jetzt net her. Weil dafür hab ich die net gebaut. Aber wenn mir jetzt halt 8000 Kastanien haben, is mir jetzt eigentlich auch wurscht so. So. So, da, da, da. Dann schauen mir weiter da herunten, wie's da läuft. Also ich muss ja immer wieder sagen, eigentlich war des ja ganz anders geplant da herunten, ne? Eigentlich hätt da des Gebiet für Ding kommen sollen, aber ich glaub, dass es mehr Sinn macht, wenn man da jetzt einfach einen riesen Energiepark herbaut. Der tät den vielleicht sogar bis da oben bauen. Und dann steckt man den alles da an und dann macht man da ein Energieding runner. Da macht man noch ein Dreier einer oder so. Und dann lässt man die da einmal unten durchgehen. Und dann gib ihm. Ganz ehrlich. Dann schmeiß ich des da auf. Da auf oder da oben und dann da um. Ich weiß net. Irgendwie tun mer's dann da um, dann schließt man des da an. Und dann haben wir da einfach 120 Windradl, die wo des da befeuern. Oder 200 oder so. Hauptsache, es is genug Energie da. Man kann net genug haben. Man sieht's ja da. Kann anscheinend net genug Energie haben. Ganz ehrlich, ich glaub, ich bau da jetzt auch noch einen Damm her. Einfach nur aus dem Grund. Aber wart mal. Da, wart mal, da macht man. Das macht man anders. Da macht man einen Teich her. Da macht man einen Damm her und da macht man nochmal einen Teich her. Dann wird das schon. Einfach nur aus dem Grund, weil ich möcht, dass es noch mehr da umgeht. Das is das. Ich lieb das einfach, wenn so viel auf einmal da hier rennt. Und das da alles macht. So. Man sieht da, was mein Problem eigentlich is. Es muss da immer erst ewig eigentlich einlaufen. Und das möcht ich da jetzt auch so machen, dass das halt einfach dadurch erst einlaufen muss. Und dadurch Dauert's halt einfach länger, dass des da erst abfließt wieder. Un is wieder langsamer dadurch, seh ich grad. Klar lauft's dann wieder anders ab, aber Sinn dahinter, dass a mehr noch steh bleibt, bevor's irgendwie weglauft. Man sieht, es lauft dort zwar einer, aber wie gesagt, das is, ganz ehrlich, ich wollt ja das Ganze jetzt schon wegsprengen jetzt, aber ich kann's halt net wegsprengen, weil ich das noch net angeschlossen hab. Schau das mal an, jetzt is zwar Batterie wieder voll da. Ich weiß net mehr wieso. Da schmeißt das Wasser direkt einer. Und gleich wieder außer. Was da jetzt abgeht, hey, das is krass. Haben wir immer noch net alle Getriebe da. Weil das einfach so wenig Strom hat. Das Gebiet da herum. Das is halt einfach, ne. Ah, was is das? Hey, wart mal. Jetzt hab ich mal e ganz kurze Frage wieder. Kann ich da alles hernehmen? Ah, nein, ich kann bloß drei Sachen. Drei verschiedene Sachen kann ich bloß hernehmen. Ich hätt das jetzt geil gefunden, wenn's irgendwie Kastanien hernehmen hättest können. Weil die hab ich wirklich en masse. Also hab ich 8000 davon. Das hätt ich jetzt auch net gedacht, dass das so abgeht. So. Genau. Kommt da dieser auf, dieser auf. Und ich weiß jetzt grad net, ich glaub, nach oben hin muss man immer was bauen. Wenn ich jetzt noch richtig weiß. Deswegen werd ich jetzt gleich mal so machen. Deswegen werd ich jetzt gleich mal so machen. Bim, bim. No. Bim. Dann wieder so. So. Das nochmal so umgehen. Da macht, glaub ich, ein bissel mehr Sinn. Da Weg auf. So. Und dann setzen wir da herum Dynamit her. Einfach nur, weil wir's können. Perfekt. So, da is wieder eins mehr, aber die da unten, das Schöne, ich kann schon wieder das Reden net. Das Schöne is, dass wir die einfach jetzt ausschalten können, weil die sind einfach net verbunden. Also wir haben ja schon mal fünf, die wo noch net mal mit der Batterie verbunden sind. Aber wir haben jetzt 14.000 bei 33 Prozent. Is schon mal gut. Sehr gut is das. Sehr, sehr gut is das. So. Da. Ja, inzwischen haben wir eigentlich ein Holzproblem. Weiß net, ob's euch aufgefallen is. Wir haben eigentlich bloß noch 800. Die sind alle im Metallbezirk unten. Und ich bin da schon wieder am Aufverliefern, also Hauptsach, wir kommen da irgendwie weiter. Deswegen kriegen wir, glaub ich, auch kein Ding da zusammen. Wir brauchen Planken, dass wir Getriebe machen können. Und für Planken brauchen wir Holz. Wenn wir kein Holz net haben, können wir das net machen. Also wisst ihr mal, wo der Frosch die Locken hat. So. So, da, da. Okay, das Wasser lauft da. Ich muss ja echt sagen, man merkt jetzt schon, dass mir wirklich so weit vorangeschritten han beim Zeig, dass halt wirklich nur noch um das geht, so, jo, was braucht man jetzt, dass mir das machen können? Und ganz ehrlich, ich kann wahrscheinlich einfach Golems bauen, einfach so. Aber ich wollt das immer perfekt bauen. Oder halt so, dass man sagen kann, so, jo, macht man so, macht man so. Und jetzt genau so. Schauen wir mal, wie schaut's mit dem Weg aus? Schau her, das schaut super aus. Super schaut das aus, sag ich euch. Dann gehen wir mal auf Priorität. Dann ich mal das sagen. Und dann das. Ja, dass wir ein bissel wieder aufbauen. Also ich versteh nicht, warum ich das Batterienbauen so gern mach. Ja, die brauchen wir halt nimmer, ne? Ich weiß gar nicht, kann man, wart einmal. Wie ist das, Wissenschaft war das, gell? Da braucht man gar keine Energie dafür. Was haben wir denn karottenmäßig so? Karotten 2,8. 1500. Ja, naja. Das ist das Weizending. Ja, stimmt, Karotten haben wir ja fast nix. Kartoffeln haben wir ja auch fast nix eigentlich. Weil wir da so kleine Feldl gebaut haben. Und da können wir jetzt noch nicht auf. Oder da können wir mit dem Bezirk nicht auf, weil das so weit unten steht. Ja, ja, ja. Die Frage ist, wie weit können wir da auf? Wenn wir mir Ja. Können wir hin, da können wir hin. Da können wir auch überall hin. Und wir schließen unseren kompletten zweiten Ding eigentlich da. Okay. Schön ist an sowas. Das wird jetzt eine. Was war denn das überhaupt? 60, 2 Food 1. Das wird der neue. So. Indem wir die Bevölkerung migrieren. Und da nach da. Alle, alle. Ach so. Das heißt das. Ach, jetzt check ich das. Okay. So, dann können wir nämlich das da verbinden. Schon haben alle wieder einen Job. Im Normalfall. Im Normalfall sollten jetzt alle wieder ein Ding haben. Alle sollten wieder arbeiten gehen. Die haben da alle so eingeballert. Ich glaub, die haben kein Dynamit da, gell? Nee. Das lassen wir jetzt einfach dabei. Und das heißt, wir können jetzt da herum ein komplettes Gebiet erschließen, was wir davor nicht zugänglich gehabt haben. Im Normalfall, weil da haben wir jetzt das check ja über. Oh mein Gott. Was ist denn das schon wieder? Es tut mir echt leid, aber ganz ehrlich. Ganz ehrlich, was ist denn das da schon wieder? Was ist denn das schon? Da haben wir Ressourcen entfernen. So, Leute. Mal schauen. Hey, zu eam kimm i net. Aber das kann i anders lösen. Ha, das kann i anders lösen. Muss i gar nimmer so hikimme. Un jetzt einfach ja so her. Kimm i zum Wasser un so? Na ja, gut. Oh, aa net überall. Oh, das is net gut. Das hab i net beachtet. Das is nix gut. Was is da drin? Oh, da hat Karotten drin. Wie is denn das mit die Schlepper eigentlich? So e Frage. Hab i vielleicht irgendwo e Lass? Oder is bloß e Holzlager? Jetzt wieder doof gelaufen, gell? Dafür braucht ma Getriebe, ne? Das is grad echt net toll. Aber zu dem anderen Wasser kenne ma aa net. Oh, Scheiße. Jetzt weiter owwe bauen müssen. I muss nochmal umsetzen. I muss nochmal umsetzen. Un der muss jetzt hie. Do kann i net hie. I muss irgendwo do sitzen. Soll i jetzt mal sagen, irgendwo mittig. Tut mir echt leid, aber i brauch den Platz da. Brauch den Platz da. Arbeit, nein, das war bewege. Kimm i da wieder überall hie, gell? Ja. So, das wird jetzt wirklich der Distrikt 2. Distrikt 2. Food 1. So, dann wird der da wieder migriert. Blablabla. Zu dem. Alle, alle. So. Gehn ma da hie, da gehn ma da hie, perfekt. Jetzt kenne ma wieder überall hie. Na, kenne ma net. Oder? Ah, na, da is Distriktgrenze, passt. Passt schon so. So gehört sich das. So, dann kenne ma da den Weg erweitern. Zwar net unendlich, aber viell genug, sag i jetzt mal. Un dann kenne ma das Wasser da so e bissel ableiten vielleicht. Der Plan is ja eher, dass das da weggesprengt wird. Na, da schau her. Das is ja doof. Also da is die Grenze davon. Vielleicht muss i da en Weg optimieren oder so, i weiß noch net. Geht denn der auf? Der geht da auf, gell? Ja, der war aber gar net so schlecht. Aber da macht er en unnötigen Schwenk, tät i jetzt mal sagen. Okay. Dann gehn ma mal so rauf un so rauf. Da werden ma zwar net so weit kommen, aber das is so wurscht so weit. Gehn ma das e bissel weiter oben noch. Dann kann das hier. Genau. So macht ma das. Dann gehn ma wieder zu Ressourcen entfernen. Genau, daher, daher. Das lasst ma da mal, das lasst ma da mal. Okay. Ja, eins nach dem anderen, gell? Eins nach dem anderen. Dürre kann. Also das Schöne is, dass uns Dürre inzwischen eigentlich fast egal sei kann. Das Wichtigste is natürlich, dass unsere Sachen da stehen. Wenn das so weitergeht, haben wir auch bald fertig da. Mir können das Ganze anschließen. Das war natürlich super geil. Einziges Problem, was ich hab da, is, dass man da net gscheit irgendwie in dem Turm drin owwigehen kann mit der Energie. Das wär irgendwie cool, wenn's so bessere senkrechte Ding hättst, die wo's irgendwie von oben bis unten machen kannst. Kannst allgemein geilere Sachen bauen mit so senkrechte Dinge. Wieso hab ich da eigentlich das gemacht? Hä? Ich weiß nimmer. Is mir noch gar net aufgefallen, dass ich da en Teich herbaut hab. Lol. Das is ja weird. Aber gut, es funktioniert. Was möchtest mehr? Hey, pumpen da net alle viere? Ja. Pumpen net alle vier. Oh, jetzt weiß ich, warum es da übergeht. Deswegen. Deswegen. Okay. Da merkt man aber übrigens auch mal wieder, wie viel Zeig, wie viel Wasser mir da eigentlich haben. Dö, dö. Oh, das war's sogar schon fast, hätt ich jetzt net gedacht. Ich denk, dass das schon ein bissel weitergeht, aber gut. Dann haben wir da, ich glaub, wir kriegen da immer noch Dynamit, oder? Jawohl. Das is genau das Richtige. So. Große Frage aller Fragen. Wir haben da rumplacen können. Perfekt. Frage aller Fragen wurde geklärt. Wir sprengen jetzt erstmal dieses Ding da weg. Is mir wichtiger. Weil das is dann wieder so, oh, das mach ich nebenbei mal, wenn ich wirklich Zeit hab. Und net so, oh, ich muss das jetzt auf 10 Minuten fertig haben. Also, wir können den Ding da einfach erweitern. Das wär e Möglichkeit, dass wir sagen, wir ballern mal den einfach mehr auf. War vielleicht sogar gar net so blöd, weil dann braucht man net nochmal e Pumpen bauen. Ich glaub, das machen wir wirklich. Dass man einfach sagt, so, jo, macht man da jetzt weiter auf. Müsst man jetzt schauen, ich darf von da her anfangen. Dass man da dann sagt, so, jo, mach ma so. Ich darf erstmal ganz entspannt anfangen. Dass das da fertig wird. Ah, die haben alle fertig, gell? Oh, warte einen Moment. Dann Energie. Können wir die anschließen? Macht man die mal alle an, weil dann seh ich das Pause-Ding dann nimmer. Das macht man dann hohe Priorität. Das, ne, ich weiß gar net, lass ma das da als erstes machen, gell? Das is mir, hallo. Oh, ich muss ehrlich sagen, Bauarbeiter machen viel mehr Sinn als wie Schlepper. Aber wenn Schlepper machen, dass man mehr tragen kann. Aber ich glaub, dass da einer reicht von die Schlepper. Einfach nur, dass du mehr tragen kannst. Weil wenn der Schlepper das hintragt, dann kommt nochmal ein anderer, der wo das tut. Und wenn der Bauarbeiter kommt und das hintragt, dann baut er das halt gleich auf. Das is der große Unterschied bei dene zwa. Aber nichtsdestotrotz kann's uns egal sei. So. Sehr, sehr gut. Okay. Schaut's do aus? Dann müssen mer den Weg jetzt wegmachen. Da braucht mer jetzt halt den da. Und dann braucht mer das da. Das pausieren mer. Und dann können mer, glaub ich, da auch schon mal die Batterie herstellen. Und die wird auch pausiert. Weil das muss sowieso als erstes fertiggestellt werden. Es is immer noch, wie gesagt, das Problem mit dem Holz. Dann braucht mer Holz, um das andere zu machen, um das zu machen. Bla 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 und so weiter. Ja, mer schon wieder fast mit dem nächsten Ding fertig, gell? Schon krass. Einwandfrei geht das da. Einwandfrei. Die haben alle 62k, Alter. Das is echt nice. Das wird bloß noch aufgebaut. Di, di, du. So. Ja, wirklich mit der ersten Ding jetzt gleich fertig. Mit der ersten Batterieebene. Das is echt geil. Am Anfang hab ich gedacht, die gängen bloß die 2k oder so. Das is wirklich bloß so ein Ding, dann is mer irgendwann so, oh, das war's. Aber das kommt davon, weil das Spiel das nicht erklärt. Das is das. Wenn das Spiel nicht erklärt, wie das funktioniert, wieso sollst das dann machen? Das is halt die Frage, ne? Weil mer kommt nicht drauf, dass das einfach so is, wenn mer's höher baut, dass es dann besser is. Is nicht selbstverständlich für so Spiele. Dem her. Weil ich tät jetzt schon noch gern sehen, dass das fertig wird, aber macht eigentlich keinen Sinn, ne? Ja gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge Timber bauen. Also, habidere.